ich sag's mal so, wenn ich so viele Farben und so schöne Flakons vor mir stehen habe, hey, da steigt meine Laune bis ins Unermessliche. Du brauchst ein Schild. Lisa, soll ich dir eins machen? Echt jetzt? Dann kannst du mal dran machen. Du bist ja süß, voll gerne. Ihr könnt es anhand der Farben der Flakons vielleicht schon erahnen. Wir machen heute eine Reise durch die gesamte Duftwelt und zwar der Marke Beso Beach. Sehr, sehr coole Marke mit schönen Düften, unterschiedlichen Düften und ja, das Coole ist einfach, wenn eine Marke eine so breite Palette an Duftrichtungen hat, dass für jeden was mit dabei ist. Lass mich gerne am Ende des Videos wissen, welches dein Duftfavorit sein könnte oder wenn du es schon weißt, weil du schon dran gerochen hast, auch das interessiert mich natürlich. Wir starten gleich rein mit dem allerersten Duft. Wir machen heute von links nach rechts einmal durch. Ja, der Deckel verrät schon so ein bisschen, dass da vielleicht was Fruchtiges mit drin sein könnte. Und zwar geht es um den Beso Passion. Sehr cool. Also, lasst mal gemeinsam dran riechen. Oh Gott, wo ist es hier? Zitrischer Start, leicht bitter, hell, frisch, erfrischend, aber kein 0815 Zitrischduft. Nein, weil da kommt nämlich eine schöne, süße, fruchtige Feige mit rein. Ja, ich liebe Feigen in Düfte. Und es gibt ja so Düfte, wo Feigen mit drin sind, die so milchig, schwer, cremig eher sind und so orientalisch. Hier nicht. Also der Duft ist auf jeden Fall leicht, hell, erfrischend, super, super Sommerduft, Frühlingsvibes auch schon fast. Also eher für die wärmere Jahreszeit und tendenziell jetzt mal vom ersten Riechen ein bisschen feminin, würde ich jetzt mal sagen. Und was jetzt so ein bisschen reinkommt, sind für mich, ich schau mal, ob das drin ist, ja, ein bisschen grün, Virginia Cedar ist mit drin, grün, holzig und grüner Tee. Auch eine sehr interessante Duftnote. Ich mag Teedüfte sehr, sehr gerne. Auch wenn ich das hier jetzt nicht mega intensiv rausrieche, aber ich finde, es rundet das so ein bisschen ab. Das macht es so ein bisschen stumpf für mich und einfach ein bisschen grün, krautig. Dann in Kombination mit diesem zitrisch, leicht fruchtig süßen aus der Feige, ja, kann sich auf jeden Fall sehen lassen. Das Interessante an dem Duft ist auf jeden Fall, dass er so ein bisschen einen cremigen Vibe bekommt und dann aber im Duftverlauf eben durch dieses Holzige doch ein bisschen trockener wird. Und ich hatte ja gesagt, er ist am Anfang so ein bisschen feminin, das wandelt sich. Also der wird wirklich zu einem richtig coolen Unisex-Duft, einfach weil dieses grün-krautig Holzige nochmal mit reinkommt. Und das fängt den Duft auch so ein bisschen ein. Der ist nicht so intensiv, kannst du super im Alltag tragen, auch wirklich an sehr heißen Tagen. Da ist er eher so ein bisschen eine Erfrischung, wie ich finde. Also, der nächste Sommer kommt, Leute. Merkt euch den Beso Passion. Cooler Name, cooler Duft. Wir kommen von Lachsfarben zu Grün und Beso Feliz. Ich habe an dir das erste Mal gerochen und dachte mir, nach was zur Hölle riechst du? Du kommst mir bekannt vor, aber ich muss jetzt natürlich sagen, dass mir nicht so bekannt vorkommt. Denn was in diesem Duft auf jeden Fall im ersten Riechen schon mit rauskommt, ist Cannabis. Der ist schon, ja, riecht nach Gras, bisschen süß, ja, schön, rund, süß, vollmundig im ersten Riechen. Und auch hier haben wir eine richtig coole Entwicklung mit drin. Mit diesem grünen Cannabisstart kommt im Verlauf weiteres Grünzeug hinzu. Das macht den Duft ein bisschen trockener. Ich finde trotzdem, dass der Duft so einen vollmundigen Charakter hat. Also der ist für mich, es gibt so Düfte, die machen so einen Nebel, sind ganz sanft. Und der ist schon, also der hat schon so ein bisschen Wumms mit drin und fühlt sich rund und sehr, fast schon ölig für mich an. Ich hoffe, ich kann das richtig beschreiben, wie ich das meine. Also in dem Duft ist wahnsinnig viel drin, wenn man sich mal anschaut, was für Duftkomponenten hier mit drin sind. Ich finde, was bleibt, ist wirklich dieses grün, krautig, süße, leicht saure, fruchtige, was damit rauskommt. Und im Verlauf haben wir eben zum Beispiel Patchouli. Das unterstützt es natürlich. Also wir bekommen eben dieses leicht erdig, krautig, grüne. Das bleibt einfach in dem Duft mit drinnen. Ist aber ein Duft, lasst dich nicht davon täuschen, von dem grünen Deckel, wo man denken könnte, ja, so ein seichtes Wässerchen, der hat schon Wumms, aber du kannst ihn trotzdem im Frühling tragen, du kannst ihn im Herbst tragen, du kannst ihn auch im Sommer tragen. Jetzt so an richtig heißen Tagen wäre er mir vielleicht ein bisschen zu intensiv tatsächlich,
Auch ein cooler Unisex-Duft. Die Sillage von dem Duft ist schon, ja, gut. Also jetzt nicht mega intensiv, aber ordentlich. Haltbarkeit von all den Düften finde ich tatsächlich ganz ordentlich. Normalerweise ist es ja so, wenn dunkle Flakons um die Ecke kommen bei einer Marke, dann handelt es sich um einen dunklen, rauchigen, schweren Duft. Und wir schauen mal, ob es beim Beso Dorado genauso der Fall ist. Ups. Übrigens, das habe ich gar nicht gesagt, sind auch hier, wie bei Carner Barcelona auch, übrigens, verlinke ich dir mal das Video, Holzdeckel. Das heißt, wir haben hier einen coolen Materialmix. Ich mache hier noch ein bisschen Lärm und jetzt Beso Dorado. Dunkel, schwarz halt, gell? Dunkler Duft, bisschen rauchig, süße Nuancen aber auch mit drin. Was haben wir? Bitterorange, Lavendel, Safran. Ja, Safran. Safran ist auf jeden Fall rauszuriechen. Was ich total interessant finde, wir haben hier Bitterorange und Bergamotte mit drin. Die sind aber nicht total im Fokus, das heißt fein abgestimmt. Lavendel und Safran im Fokus, vor allem Safran. Und was ich finde, was rauskommt, ist schönes, leicht süßes Karamell, leicht angeröstet vielleicht und eben die blumigen Nuancen. Aber es ist trotzdem kein blumiger Duft. Aber es kommt eben was Süßes mit rein. Coole Duftentwicklung auf jeden Fall. Und ja, wie ich es gesagt habe, schwarzer Flakon, schon ein etwas dunklerer Duft. Leicht rauchig auf jeden Fall. Ein Duft, den ich wahrscheinlich eher in den etwas kälteren Jahreszeiten tragen würde. Herbst, Winter. Perfekt. Er ist schon intensiv, er ist verführerisch, sexy, hat einen leicht maskulinen Touch, wie ich finde. Also Frauen können den schon auch tragen, aber es ist ein sehr selbstbewusster Duft, der eben schon was Markantes hat. Schön ist aber einfach die Kombination aus den dunklen Noten und einer schönen Süße aus Karamell und eben diesen Blumen. Das ist schon toll aufeinander abgestimmt, muss ich sagen. Intensiv, eher für kältere Jahreszeiten. Beso Dorado sticht auf jeden Fall so ein bisschen raus. Davor waren ja schon sehr zwei freundliche Düfte, würde ich jetzt mal sagen. Das ist so, ja, der böse Bruder. Aber genauso schön, halt eine komplett andere Duftrichtung. Und ich habe nicht zu viel versprochen. Es ist halt für jeden was mit dabei. Next one. Man könnte meinen, da ist einfach nur purer Whisky mit drin. Schauen wir mal, ob es auch nach purem Whisky riecht. Na. Würzig. Auch hier Safran. Ich finde, es hat schon so ein bisschen was Alkoholisches vielleicht. Ein schöner, würziger, süßer Whisky, aber es ist offiziell auf jeden Fall nichts mit drin. Was wir aber auch hier drin haben, denn der Start ist schon echt würzig, aber auch süß, ist auch hier Safran. Und wir haben auch in diesem Duft, wie beim vorherigen auch, Karamell mit drin, aber der Duft ist an sich komplett anders komponiert. Wir haben hier nicht das Rauchige mit drin, sondern Karamell ist hier sehr viel süßer gebettet, sehr vollmundig und das erinnert mich so ein bisschen an so einen Menschen, egal ob Frau oder Mann, so in Old Money Style. Also es hat irgendwie so ein bisschen was Älteres und trotzdem anziehend. Anbeißend schon fast. Super schön. Also hier eher flüssiges Karamell, wie ich finde. Und nicht unbedingt mit Röstaromen, sondern wirklich ein bisschen flüssiger, ein bisschen süßer, ein bisschen zähflüssiger. So stelle ich mir das aktuell vor. Was wir auch hier haben, sind leicht blumige Nuancen. Also wir haben auch hier wirklich neben dem karamelligen Süßen schon auch was vollmundig Blumiges nochmal mit drin, aber dennoch auch hier absolut unisex-tauglich. Also ich finde echt, der Duft kratzt so ein bisschen an dem Gourmand. Ist auf jeden Fall intensiv. Also auch eher für die kälteren Jahreszeiten, Herbst, Winter, Frühling vielleicht auch noch. Also der hat schon Power, dieser Duft. Würde ich auch sparsam auftragen. Ist aber cool komponiert und Karamell und Safran sind einfach ganz anders in Szene gesetzt als bei dem Beso Dorado, den wir davor gerochen haben. Das macht hohe Parfümkunst aus. Dass man ähnliche Inhaltsstoffe hat und der Duft aber komplett anders daherkommt. Sehr cool. Habe ich eigentlich den Namen gesagt? Fällt mir ein. Es ist übrigens der Beso Canala. Haha, besser später als nie. Ups, sorry. Wir machen einen kompletten Turnaround. Wir gehen von den rauchigen, süßen, vollmundigen Karamell-Safran-Düften hin zu Bendito Beso. Hell, natürlich gehalten mit Holz pur. Ja, natürlich ist der nicht wirklich, ne? Der hat viel so synthetische Duftstoffe mit drin. Aber man fühlt sich mit diesem Duft den ganzen Tag
sauber, frisch geduscht so ein bisschen und es ist ein perfekter Alltagsduft. Ich trage den eigentlich überall hin. Ich trage den ins Büro, ich trage den in den Sport. Ein Duft, den ich immer dann auftrage, wenn ich mich einfach nur gut und wohl fühlen möchte. Und ich habe für den echt schon viele Komplimente bekommen. Der ist gut zu riechen und ich glaube, der gefällt auch vielen. Also das ist so ein No-Brainer, dieser Duft. Nichtsdestotrotz, also No-Brainer heißt nicht, dass er schlecht ist, ne? Oder nicht, dass er besonders ist, sondern es ist einfach easy zu tragen. Und der startet eben so leicht, frisch, aquatisch. Wir haben hier, Achtung, Cascalone und Hedion mit drin, die eben diesen blauen, frischen Vibe nochmal mit reingeben. Wir haben aber auch, wie es eben für so einen sauberen Duft sich auch gehört, weiße Blüten drin. Wir haben drin Neroli und Orangenblüte. Ich liebe weiße Blütendüfte. Und das Coole an dem Duft ist aber, dass der nicht zu blumig süß wird, sodass ich finde, dass den auch Männer tragen können. Der ist einfach erfrischend und bekommt so einen leicht pudrigen, leicht trockenen Touch im Verlauf. Ich finde, er startet ein bisschen cremig, wird dann ein bisschen trockener durch holzige Noten, die da auch mit reinkommen. Wir haben Zeder mit drin in der Basisnote. Wir haben Moschus mit drin und das ist ein Duft, der ist zurückhaltend, der ist eher ein bisschen zart und ich selbst rieche den oft gar nicht, wenn ich den aufgetragen habe, aber die anderen halt schon. Ich habe mich wahrscheinlich schon einfach dran gewöhnt an diesen Duft. Ist ein wirklich schöner Alltagsduft, wenn man sagt, naja, ich möchte was drauf haben, dass ich mich einfach gepflegt fühle, aber ich möchte nicht total auffallen. Also bei dem Benito Beso kommen mir vor allem weiße und hellblaue Farben in den Kopf. Es ist einfach kein klassischer Aquat und trotzdem ist er frisch, aber dieser saubere Charakter überwiegt einfach. Es ist ein absoluter Wohlfühlduft. Also probier den mal aus, wenn du auf der Suche bist nach einem unkomplizierten Alltagsbegleiter. Ist einfach wirklich ein Immergeher und sehr angenehm und nicht so aufdringlich. Wer bei dem Beso Feliz drauf gehofft hat, dass da irgendwas in Richtung Tanne oder sehr grün neben Cannabis drin ist, der muss jetzt die Öhrchen spitzen, denn vielleicht könnte der Beso Negro dann dein neuer Favorit werden. Auch ein richtig besonderer Duft, wie ich finde. Oh, das ist so schön. Da ist grüne Nuancen am Anfang absolut im Vordergrund. Ich muss an einen Morgen denken, an Veilchen sind da drin, Veilchenblatt, an grüne Pflanzen, wo Tau mit drauf ist. Der ist nämlich grün, leicht frisch, hat was leicht Kühnes, Kühles und durch Kardamom auch was Würziges. Es ist wirklich ein sehr, sehr cooler Start. Und was rauskommt im Verlauf ist für mich was leicht Harziges. Ja, vielleicht durch die Virginia Cedar, I don't know. Und ich bilde mir auch ein, Nadelbäume rauszuriechen. Es erinnert mich so ein bisschen wie an eine Tanne, die am Meer steht und da kommt immer so eine frische Brise vom Meer raus. Ja, ich finde schon was leicht Tanniges, Nadeliges, Harziges oder wie so eine Kiefer so ein bisschen, was da ja eine Würzigkeit und Süße nochmal mit reingibt. Und natürlich holzige, erdige Nuancen, die nochmal mit rauskommen. Ist wirklich ein sehr interessanter, sehr besonderer, kühner Duft, wie ich finde. Ich persönlich würde ihn jetzt nicht tragen. Ich finde, der hat schon so ein bisschen einen maskulinen Vibe, aber das ist nur meine persönliche Meinung. Ein Duft, der absolut für den Alltag geeignet ist, da gibt es gar keine Einschränkungen. Und auch von der Jahreszeit würde ich keine Einschränkungen machen, weil der ist natürlich schon grün intensiv, aber er hat einen Schleier. Ich sage ja immer gerne, entweder es ist vollmundig oder es ist wie so ein Schleier und er hat einfach im Hintergrund so einen frischen Vibe mit drin, der ihn alltagstauglich macht und auch für jede Jahreszeit meiner Meinung nach tragbar. Ein Duft, mit dem du dich auf jeden Fall wohlfühlst den ganzen Tag. Ich muss sagen, dass Sillage und Haltbarkeit bei den Beso Beach Düften wirklich super ist. Und ich finde tatsächlich, dass der Beso Negro so ein bisschen Sexappeal schon auch hat. Obwohl er eben nicht so verrucht, verführerisch ist. Aber irgendwie finde ich den schon ein bisschen sexy. Vielleicht bin ich auch ein bisschen komisch. Wir machen nochmal einen kompletten Switch, gehen zum letzten Duft, wo ich ausnahmsweise kein Full Size mit dabei habe. Egal, habe ein Pröbchen dabei und zwar geht es um den Beso de Luna. Und ja, vielleicht um mal eine kleine Anekdote zu erzählen, mein Partner hatte diesen Duft drauf und ich fand es mega befremdlich, weil der ist schon ordentlich blumig und irgendwie fand ich das
Nee, nicht ganz so passend. Das heißt, ich habe den Duft geerbt und trage den jetzt und ich trage den auch gerne. Ich trage ihn gerne im Alltag und ich habe ihn auch schon zum Sport getragen, wobei er mir da so ein bisschen zu intensiv ist, weil der ist schon im ersten Riechen, finde ich, sehr intensiv. Der ist blumig, süß schon im ersten Riechen, obwohl er startet mit zitrischen Noten. Limette, Zitrone, Pfeffer, das riecht man schon auch raus, aber ich finde trotzdem, dass der im ersten Riechen schon süß und blumig ist. Wir haben hier Magnolie und Rose mit drin. Magnolie ist aber hier schon auf jeden Fall präsent und das macht den Duft schon vollmundig. Der ist cremig, der wird im Verlauf auch ein bisschen gesetzter, intimer. Ein für mich eher femininerer Duft und deswegen hat es irgendwie nicht so ganz zu meinem Partner gepasst. Nee. Ich trage ihn lieber. Er ist im ersten Riechen wirklich, also mir ist er fast schon zu intensiv. Wenn du den mal ausprobierst, dann gib dem Duft eine Chance. Der entwickelt sich wirklich schön. Der ist nur im ersten Riechen echt da und hat mich so ein bisschen an ältere Damen irgendwie erinnert. Aber er wird jung, vertrau mir. Also der ist jetzt nicht für Omis gemacht. Den kannst du in jedem Alter tragen, egal ob gesetzter oder ob jünger. Der ist wirklich geeignet. Schön, blumig, süß, bekommt einen sauberen Charakter. Ja, und wird einfach ein bisschen leichter. Und ich finde gerade diese Kombination aus diesem leicht zitrisch und blumigen wirklich sehr cool. Das ist für mich ein heller Duft, es ist ein weißer Duft, es ist eben ein sauberer Duft. Nochmal unterstützt mit Moschus, was im Verlauf mit reinkommt. Ein Duft, den du wie gesagt überall hin tragen kannst und ich finde auch in jeder Jahreszeit eben auch ein Duft, mit dem du dich einfach nur wohlfühlst. Also auch der wie der Bendito Beso, obwohl der Bendito einfach frischer ist und nochmal ein bisschen cleaner und nochmal ein bisschen heller, kannst du den Beso de Luna auf jeden Fall auch wirklich immer dann tragen, wenn du einfach sagst, hey, ich will einen Duft, der mich einfach so ein bisschen unterstützt, der mich einfach gut riechen lässt, ohne zu aufdringlich zu sein. Sillage ist im Verlauf gut, am Anfang extrem. Also er ist schon echt präsent, ja. Haltbarkeit schön. Also wirklich auch hier angenehm. Du kommst da wirklich mit einem Sprüher weit und der begleitet dich auf jeden Fall den ganzen Tag. Ich hoffe, du hast die Reise durch die wunderschöne Welt von Beso Beach genauso genossen wie ich. Ich liebe es einfach, solche Marken vorzustellen, wo einfach die Düfte ganz, ganz unterschiedlich sind. Es ist so cool. Ich hoffe, ich habe dir nicht zu viel versprochen und dass für dich auch der passende Duft mit dabei ist. Lass es mich auf jeden Fall in den Kommentaren wissen. Vergiss nicht, den Channel zu abonnieren, die Glocke zu aktivieren, dass du keine neuen Videos verpasst und ich freue mich so, wenn du beim nächsten Mal wieder mit dabei bist. Ciao, ciao!